Hallo und willkommen zu einer neuen Just Rolled In Folge. Dieser Toyota Camry von 2023 mit 900 Meilen wurde wegen eines seltsamen Motorgeräuschs laut Kunde hereingebracht. Ein defekter Direkteinspritzer führte dazu, dass Zylinder 1 mit Öl überflutet wurde. Der Motorblock wurde im Rahmen der Garantie ersetzt. Ein Subaru Outback mit 167 Meilen auf dem Tacho wurde hereingebracht. Der Kunde hatte ihn am Vortag gekauft und nun bewegt er sich nicht mehr vorwärts. Bei der Vorablieferungsinspektion dieses neuen Ford Rangers bemerkte der Techniker ein schreckliches Geräusch und erhebliche Schäden. Er tauschte daraufhin Motorblock, Anlasser, Getriebe und weitere Teile aus. Alle Drehmomentwandlerschrauben sind lose. Das ist das Innere des Getriebes. Hat das Glockengehäuse gebrochen und das Glockengehäuse dort oben gebrochen. Und das ist der Block. Hat die Ölwanne gespalten, das Glockengehäuse gebrochen. Danke, Ford. Wir programmieren und senden es neu. Dieser Techniker hat ein Kraftstoffleck an diesem brandneuen Lastkraftwagen gefunden, als er zur Vorablieferungsinspektion gebracht wurde. »24 2500 brandneu.« Dieser Techniker bemerkte, dass diese brandneue Chevrolet Colorado während ihrer Vorablieferungsinspektion die Antenne rückwärts hatte. Dieser Cupra Leon Hybrid mit 140 Meilen wurde wegen Startschwierigkeiten abgeschleppt. Der Mechaniker fand einen lockeren Zahnriemen und diagnostizierte einen umfangreichen Motorschaden. Ein neuer Ford Bronco mit verschiedenfarbigen Ledersitzen kam ins Autohaus. Laut dem Techniker war es nicht das erste Mal, dass sie so etwas sahen. Dieser Jeep Grand Cherokee von 2023 mit 2000 Meilen benötigt bereits ein neues Lenkrad, da sich das Leder ablöst. Ein Jeep Compass von 2023 mit 800 Meilen wurde wegen eines lauten Knalls und Motorausfalls eingeliefert. Der Techniker stellte fest, dass der Motorschaden durch einen defekten Steuerkettenspanner und eine gebrochene Kettenführung verursacht wurde. Bei der Vorablieferungsinspektion des neuen Volkswagen Atlas bemerkte der Techniker ein Klappern und war schockiert über die mangelnde Qualität der Nähte am Stoßdämpfer. Dieser Toyota Camry aus 2023 mit 900 Meilen wurde vom Besitzer eingetauscht, weil er gelegentlich Startprobleme hatte. Der Techniker fand heraus, dass ein nicht vollständig eingerastetes Relais das Problem verursachte. Und dieses 2000. 24 Jeep Wrangler mit 17 Meilen, darauf hat ein Wasserleck an der Fahrertür. Dieser ziemlich neue Chevrolet Colorado, den ein Kunde gerade gekauft hat, wurde gebracht, weil sie sagten, sie könnten einen Anhängerkupplungsstift installieren. Persönlich gefilmte Clips können auf justrolledenut.com eingereicht werden. Ich hoffe, das Video hat dir gefallen. Bitte gib ein Like oder abonniere. Wenn noch nicht geschehen, danke fürs Zuschauen.